Hallo Pablo, Was willst du, Klaus? kannst du auf meine Babykatze aufpassen? Ich fliege in den Urlaub. Okay, ich mag Katzen. Kannst du mir ein Bild schicken? Ja klar, warte. Oh mein Gott, ich bezahle dich sogar, um auf sie aufzupassen. Oh, falsches Bild. Das ist meine Babykatze. Oh mein Gott, was ist das für ein Elend? Du bist doch verrückt. Sag das nicht zu meiner Baby. Ich passe nicht auf dieses Elend auf. Vergiss es. Su Spezie sollte gleich da sein. Sie ist damals wie drauf. Nein, soll dieses Elend doch sterben. Scheiße, sie ist unter meine Tür zersperrt. Ich rufe jetzt Polizei und Militär. Das ist normal, sie will Puzzle. Woher soll ich bringe dieses Elend finden, das nicht sofort abbaut? Nein, bitte nicht. Sie ist tot, ich schicke dir ihren Kopf. Ue. Meine Baby. Du kannst ihren Kopf essen, schmeckt sehr lecker.